Dann mach doch. Gopfertelli. Revenge of the Battle Cars. Das so ein Ei sieht so grusig aus. Das geht so geil. Ja, schlimm. Ich Ah, es so läuft schon. witzig. Es läuft schon! Also, wie hat man schon wieder Wer nimmt Gruppe? auf? Ich bin dran, ich bin dran. Ah. Here we go. Es Yes! ist eine neue Arena, oder? Oh, darf ich starten? Oh, Nein. mir laggt ein bisschen. Ich fahr, ich gehe, ich gehe, ich gehe. Ja. Hey, ich habe schon ewig lang nicht mehr gespielt, Mann. Da kommt grad schön mittig. Nein, Ah. ich komm nicht. Gut mal. Hat er die Musik gehört? Nein, nicht gehört. Ich muss Oh nein. Oh Ist es mein Gott. ranked? Nein. Oh Gott, Mann. Leck mir ab. Übrigens, hallo miteinander. Hallo. Wir haben gedacht, wenn Ah, wir, Ah, Ich schade, ich bin wieder zu weit hinten. Wenn wir sonst nicht gewusst haben, was spielen, haben wir irgendwie Bock gehabt auf Rocket League. Ja. Bock. Betonung auf Bock. Genau. Achtung! Die zwingen mich Nice. zu Sachen. Nein! Oh mein Fuck! Gott. Ist zu hoch gekommen, ist zu hoch gekommen. Also wir haben es zuerst mit Arma versucht, aber es hat dann irgendwie nicht so wirklich da. Shit! What? Was mache ich? Oh, ich glaube, wir müssen Ich weiss wieder nicht, wir mehr nachher mal Rocket schnell bei League. mir bleiben. Ich muss mal kurz hören, wie mein Boost tönt. Hast du nicht Musik oder was? Ja, ich mache Musik, dann fällt voll an so Hardcore-Musik. Okay. Das Das rastet voll aus. Ich bleibe. Okay, fahr so. Ich höre es nicht, kein Sound unten. Also Ah. Sound unten. Ja, ich hab's auch verdammt leislich. Oh. Ja, komm, Ah, nicht so oh. schlecht. Und Oh, ah, nein, Rocca, Vega steht. Vega. Jo, Nice. ich bin gerade um hinter sie gefahren gewesen. Oh Oh, mein Gott, Vega! falsche Richtung Nein. gewesen. Ich habe hinter sie geschaut. Ich regle das. Sehr schön. Geregelt. Bin ich das Motherfucker! MLG? Vega! Ja, dann mache ich nichts mit dem. Lass mal Vega. Oh, du Wichser. Ah nein, jetzt habe ich es gehört. So geil. Budum, budum, bum. Ich hab gedacht, ich habe irgendwelche klassische Musik, aber das ist voll irgendwie so voll der metalmäßig. Voll am ausrastenden Shit. Das ist nice. Ah, Wow! Real Hit gewesen. Die gehen High Life, ey. Nur in der Luft. Oh shit! Sorry, Didi. Gemeint. Oh. Oh. Das geht go. Ja, das geht gut. Ach du Schreck, sind wir scheiße. Aber das ist jetzt gut. Hi. Hört man's nochmal? Gut hören. Man hört Ja, so eine Double Bass Scheiße, Mann, das ist geil. Ja, so. Flavor. Ja. Ja, wir sind scheiße geworden im Game. Oh, was mache ich? Ja, Wir haben einfach überhaupt. Oh Scheiße. Oh, okay. Ja, weißt du, da gibt's halt noch die Hardcore-Sucht. Los, führen! Rush! Engage! Rasch, bitte. Wow. Motherfucker! Oh, ich hab den Boost. Ah! Hey. Wer hat den gesehen? Mensch, Ich. Ja. Der Eierwagen. Ich muss Mit leider Metal sagen, Sound. der ist geil gewesen. Leider. Ich bleibe gerade hinter dem, von wenn ihr vor sind. Los, Mitte! Ja, hure Mitte, hey. Ja, hättest du müssen fliegen? Oh mein Gott, Die der Wichser. fliegen die ganze Zeit. Da muss ich gerade ein bisschen Metal laufen lassen. Bleiben hinten. Alter, was läuft mit denen? Ich glaube, wir haben irgendwie ein bisschen den Draht, den Dings verloren. Den Anschluss. Oh. Rocca, rocca, rocca. Okay, sie haben sich das Gold geklaut. Los, gang, Rocco. Vega! Ich sehe nichts. Shit, meine Kamera. Sie ist hinter der... Du Noob! Sie ist hinter der Arena gewesen, die Kamera. What the fuck? Zum Glück habe ich es aufgenommen. Ich habe nichts mehr gesehen, Mann. Er dreckt mich ab, der Hurensohn! Pause? Selber. Ja. Ja, wer ist denn da? Niemand, ich bin gerade Ich geh, ich geh, ich geh, ich geh. explodiert. Oh. Explodiert. Achtung. Hey, sie klaut sich die ganze Zeit den Ball, das ist super. Oh nein. Oh, Nein. Nein, Ich nein, geh kein nicht rein. Stress. Aber jetzt, oder? Nein. Nein, Harry! Ich Ja, der Weg verliere hat Ball über, Ich what muss the hell. unbedingt den Boost holen. Ja, der Gang doch, ich bleib hinten. Flanke. Oh. Er ist falsch gegangen. Oh shit. Oh, okay. Schön. Guter Pass, danke. Was mache ich? Das freut mich Vega, auch geh raus. Okay. Oh, du brauchst Action. Du shit! So, weißt du, so Nein. Ballischätzen und so. Ballischätzen und so. Das verlernst du hure schnell. Passiert. Ja, pst. Ich weiß auch nicht, warum. Ich komme mir so vor, als hätte ich Ah. das Spiel noch nie gespielt. Ja, voll. Ich gang, ich gang. Ja, mit beiden. Okay. Wo ist der Ball? Ja, wir müssen zuerst wieder warm werden. Los! Mitte! Der ist in, oder? Nein! Fast von der Kacke. Nice. Ich habe jetzt gesehen, was da gelaufen ist. Ja, es ist so ein Chaos, sie sind zu dritt auf dem Ball und ich habe ihn verwünscht. Und ich habe schön ins Kreuz oben reingejagt. Jawohl, so, ich gehe jetzt. Ich liebe das Ei. Keine Ahnung, das sieht so geil aus. Es ist schon so ein Osterei, Mann. Schön. Gang, gang, gang. Nice, Vega. Jo, aber kein Boost, ich komme ja genau nicht führen. Schau, wie es noch holt, Mann. Ah! Nein. Ja, musst rausrocken. Okay. Hat er mich doch verarscht. Ja, völlig, aber. Hanne. Hanne nicht! Oh shit, ich wollte Nein, Booster. Oh, ich habe ihn nicht berührt. Oh. Ja, und den nicht verwünscht. Oh. Wir sind scheiß Noobs! Richtig schlimm. Okay. Gern, gern, gern. Ja, keine Chance. Der wurde Ball weg. Ja, das war jetzt nur Einwärmen gewesen. Oh lol. I'm tot. Oh, er macht noch sein Eigengoal. Shit, fast. Ich bin Profi-Goal. Ja. Ja, also komm, mach den Profi-Goaler. Kannst du. Oh. Ach, das gibt's doch nicht, Mann. GG. Da ist mein Kind einfach rumstehen. Jetzt nicht. Siehst du am Ball vorbeigucken? Der Ja, Profi-Goalie. Ah, schön. Ja, das geht eine neue Aufnahme. /FF, ficken euch doch. Ja, aber das gibt's doch. Ich fahre dran vorbei, weil ich das Gefühl habe, ihr seid erst das zweite am Ball. Aber, okay. Ah, schlecht. Oh, ich habe ein neues Ding Was geht? Ja, Oder sie haben wäre? ein neue, also neue Game Wir können Flagge. schon rausliefern. Raus da, ja, Nein. sofort.